Eigentlich hätten die Straubinger gewarnt sein müssen. Schwenningen am letzten Wochenende mit 2 Siegen. Dementsprechend selbstbewusst die Wild Wings. Schon nach 46 Sekunden Matthew Pelleck 1:0. Das erste Drittel eines zum Vergessen für die Tigers. Damien Fleury 2:0 und direkt vor der Pause André Hult zum 3:0. Hängende Köpfe bei den Straubingern. Zweites Drittel, Anschlusschance für die Tigers. Penalty Ryan Bader gegen Dimitri Petzold, Chance vergeben. Stattdessen die 4:0-Führung für die Wild Wings. 28. Minute, Fleury macht eigentlich schon alles klar. Eine Minute gespielt im Schlussdrittel, Überzahl für die Tigers. Und dann bringt Colton Jobke die Scheibe endlich ins Tor, 1:4. Doch Fleury nach 46 Minuten mit seinem dritten Tor zur endgültigen Entscheidung 5:1. Das 2:5 durch Danny Urban nur noch Kosmetik. Straubing weiter im Abwärtstrend.